Gesang zu Zweien in der Nacht Von Eduard Mörike Gelesen für LibriVox.org Wie süß der Nachtwind nun die Wiese streift Und klingend jetzt den jungen Hain durchläuft, Da noch der freche Tag verstummt, Hört man der Erdenkräfte flüsterndes Gedränge, Das aufwärts in die zärtlichen Gesänge Der reingestimmten Lüfte summt. Vernehm ich doch die wunderbarsten Stimmen, Vom lauen Wind wollüstig hingeschleift, Indes mit ungewissem Licht gestreift, Der Himmel selber scheinet hinzuschwimmen. Wie ein Gewebe zuckt die Luft manchmal, Durchsichtiger und heller aufzuwehen, Dazwischen hört man weiche Töne gehen, Von selgen Feehen, die im blauen Saal Zum Sphärenklang und fleißig mit Gesang Silberne Spindeln hin und wieder drehen. O holde Nacht, du gehst mit leisem Tritt Auf schwarzem Samt, der nur am Tage grünet, Und luftig schwirrender Musik bedienet Sich nun dein Fuß zu leichtem Schritt. Womit du Stund um Stunde missest, Dich lieblich in dir selbst vergissest, Du schwärmst, es schwärmt der Schöpfung Seele mit. Ende von Gesang zu zweien in der Nacht Gelesen von Karlsson und Tokus Pokus Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Dich lieblich in der Nacht Du schwärmst, es schwärmst, Du zwischst und Ostern Dich lieblich in dir selbst Und ich sehe, Du wirst spät 아he